wie wenn am Feiertage das Feld zu sehen, ein Landmann geht des Morgens, wenn aus heißer Nacht die kühlenden Blitze fielen die ganze Zeit, und fern noch tönt der Donner, in sein Gestade wieder tritt der Strom, und frisch der Boden grün, und von des Himmels erfreuendem Regen der Weinstock drauf, und glänzend in stiller Sonne stehen die Bäume des Haines. So stehen sie unter günstiger Witterung, sie, die kein Meister allein, die wunderbar allgegenwärtig erzieht, in leichtem Umfangen, die mächtige, die göttlich schöne Natur. Drum, wenn zu schlafen sie scheint zu Zeiten des Jahres, am Himmel oder unter den Pflanzen oder den Völkern, so trauert der dichte Angesicht auch, sie scheinen allein zu sein, doch ahnen sie immer, denn ahnend ruht sie selbst auf. Jetzt aber tags, ich harrt und sah es kommen, und was ich sah, das Heilige sei mein Wort. Denn sie, sie selbst, die älter denn die Zeiten und über die Götter des Abends und Orients ist, die Natur ist jetzt mit Waffenklang erwacht und hoch vom Äther bis zum Abgrund nieder, nach festem Gesetze wie einst, aus heiligem Chaos gezeugt, fühlt neu die Begeisterung sich, die Allerschaffende, wieder. Erfrägst du sie? Im Liede wehet ihr Geist, wenn es der Sonne des Tags und warmer Erde entwächst und Wetter, die in der Luft und anderen, die vorbereitende in Tiefen der Zeit und deutungsvolle und vernehmliche uns hinwandeln zwischen Himmel und Erd und unter den Völkern, des gemeinsamen Geistes Gedanken sind, still enden in der Seele des Dichtes, das schnell betroffen sie, unendlichem bekannt seit langer Zeit, von Erinnerung erbebt und ihr von heiligem Strahl entzündet, die Frucht in Liebe geboren, der Götter- und Menschenwerk, der Gesang, damit er beiden Zeuge glückt. So viel, wie Dichter sagen, da sie sichtbar den Gott zu sehen begehrte, sein Blitz auf Semeles Haus und die göttlich getroffene Gebar, die Frucht des Gewitters, den heiligen Bacchus. Und daher trinken himmlisches Feuern jetzt die Erdensöhne ohne Gefahr. Doch uns gebührt es, unter Gottes Gewittern, ihr Dichter, mit entblößtem Haupte zu stehen, des Vaters Strahl ihn selbst mit eigener Hand zu fassen und dem Volk ins Lied gehüllt die himmlische Gabe zu reichen. Denn sind nur reinen Herzens, wie Kinder, wir sind schuldlos unsere Hände. Des Vaters Strahl, der Reine, versenkt es nicht und tief erschüttert die Leiter des stärkeren Mitleiden, bleibt in den hochbestürzenden Stürmen des Gottes, wenn er naht, das Herz doch fest. Doch weh mir, wenn von, weh mir, und sag ich gleich, ich sei genaht, die himmlischen zu schauen, sie selbst, sie werfen mich tief unter die Lebenden, den falschen Priester, ins Dunkel, dass ich das warnende Lied den Gelehrigen singe. Dort,